Der Pascal Glatz ist ein Drehbuchautor. Er hat nicht nur mitgeschrieben bei der Serie über einen Lieblingsschweizer Polizist. Back to the Roots, wir zwei so wie früher. Beverly Hills Cop Modus. Sondern auch bei der neuen Serie über einen bekannten Schweizer Privatdetektiv, der Philip Maloney, den wir schon ganz gleich im Kino zu sehen bekommen. Am SRF Writers Day ist wieder mal alles ums Drehbuchschreiben gegangen, unter anderem auch, wie man für ein internationales Publikum schreibt. Und darum haben wir von Pascal Glatz wissen, wie gut Filme und Serien aus der Schweiz im Ausland ankommen und was vielleicht ein bisschen weniger gut funktioniert. Ich glaube, es gibt schon einen sehr großen Markt für Genre, auch im Ausland, für Schweizer Filme und Serien. Man kommt Feedback über, es funktioniert auch dort, aber es wäre mal lustig, zum vielleicht auch mit dem ganzen Crew mal im Ausland zu schauen und mal schauen, wo das die gleichen oder ob die gleichen Witze ankommen, wo die Leute mehr lachen. Was von Genre sicher super funktioniert, jetzt auch international, ist Comedy, auch wenn jetzt vielleicht etwas verloren geht, wenn es jetzt zum Beispiel den dubbst. Das Lustige war auch, wir haben ja, also eigentlich ist David der Einzige, der Walliser Deutsch redet von uns, auch im Writers Room. Das dann lustigerweise zu den Situationen geführt hat, dass er manchmal geredet hat und wir uns alle angeschaut haben und ihn auch nicht so ganz verstanden haben. Also komm jetzt in den Gang. Komm. Von dem hat jetzt manchmal auch nur er seinen Witz dann verstanden. Es gehört halt zu der Jucker DNA dazu und es geht sicher etwas verloren, wenn es jetzt halt nachher nicht übersetzt ist, wie wenn es das Original bleibt. Ja, bei Meloni ist es so, dass wir recht lange darüber diskutiert haben, was besser ist, machen wir es auf Deutsch oder machen wir es auf Mundart. Die Herausforderung ist dann halt auch, das Original vom Hörspiel, es ist so ikonisch, dass es gar nicht wirklich kannst nachmachen und dass du dann halt auch immer wieder mit dem verglichen wirst. Darum haben wir dann zusammen mit dem SRF dann entschieden, um es besser Schweizerdeutsch zu adaptieren, dass es dann wirklich eine Adaption ist, die etwas Eigenes ist und für sich selber steht.